Also wir waren auch im Krankenhaus in Weimar, und war im Kindergarten. Da hängen dann auch immer Fieber und die Kinder die jeden Tag Kinder. Also wir sind deutschen Kindergarten. Und natürlich alles privat nicht bezahlen. Das schon einmal in den Hals gucken und dann von Hilfsdank war Handy besser drin. Ja, und dann habe ich dann also die erste Woche war es konnte man so. Wir waren froh, dass wir die weil da alles voll war. Und dann noch eineจากพี่น้องลายสวยจ้ะอร่อยมากกินแต่เครื่องก็อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ยAlso ich ist sehr ja, Eltern Còn cái tên phần salad được phần Caesar. Cái tên của Eaton á. Mua cái phụ.
On. Ready? On wer? Kann, Ja, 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 raus. Nederland. Ja, veel uit Nederland hier en daar ook. Das Problem ist halt, Lekker? Goed hoor. This eat? Huh?
Ja.